Ja, gut, hilft nix. Oh, wart emal. Kimmt der, oder was? Alter. Ich wollt do gar net. Eigentlich wollt ich en Sprengpfeil außerhalten. Kann ich gleich noch mache. Do her auf die 7. Kumpel, geh her. Kurz und schmerzlos. Ja, gut. Zombies sin ja geübte Schwerkämpfer, gell? Wissen mer ja. Schön. Und ich Depp hab wieder net gespeichert. Oder? Weiß gar net. Okay, einer is tot, aber da sind noch mehrere. Leider. Zu meinem Leid. Der Sprengpfeil, gell, der müsst irgendwie so, weiß net, wie bei Rambo. Dass es gleich alle zerlegt. Bei einem Schuss. Oh, schön. Sprengpfeil, Alter. Da kann ich mit Stein werfen. Jetzt hab ich allerdings alle hinter mir. Oder vor mir. Und gegen mich. Das Gute is, ich kann immer daneben schießen. Irgendeiner trifft immer. Aber das Problem is, keiner fallt um. Ja, der hat mit Flammenschwert, ha? Her damit. Wahrscheinlich eine sehr dumme Idee, ha? Gegen fünf Zombies. Das is ein Zweikampf. Kann nur nach hinten losgehen. Weg damit. Das war eine dumme Idee. Zugeben. Und keine Sau fallt um. Der Erste. Mach da mal, ja. Fall um. Jetzt. Ich hab noch 110 Pfeile. Ab jetzt. Und weg. Ja, noch nicht, ha? Brauchen wir den da. Den schaff ich so. Weg das. Und speichern. Jetzt wird's Zeit, gell, dass ich rauskumm. Alter. Ich glaub, ich bin schon eine Stunde erinnert. Und mein Schatz wird wahrscheinlich jetzt schon sein. Pass auf. Ich lach mich kaputt. Ich brauch wieder meine Feuerpfeile. Da her. Okay, nochmal die gleiche Problematik. Lass mir das da. Die brauch ich. Bleiben drei. Ich brauch e Maschinengewehr. Geht schneller. Oder Schrotflinte. Du, hör auf, gell? Hör auf damit. Bei der Nasn rumfuchteln. Mag ich gar net. Bleiben nur zwei. Ja, mehr da. Aber so dämlich. Schau. Vier Treffer. Ja, bin ich tot schon. Er bringt mich um, darf das wahr sein, ha? Ein verhauter Zombie. Krieg die Krise. Ja, stirbst du mal, ha? Diese untote Sau, jetzt. Abgefackelt. Diese Gargoyles, gell? Riesenviecher. Und die waren tausendmal leichter als ein Zombie mit dem Knüppel. Zum Damage werden. Jetzt hab ich noch einen, oder? Die waren nicht noch. Drüber. Gegen jeden Ork-Krieger bin ich besser als gegen einen Zombie. Na komm. Okay, gut. Schlange weg. Die weg. Ja, noch. Da geht er noch weiter, ha? Der Dwarfin. Ein Goldpokal, jawohl. Schätze, viel Gold. Und eine Laute, Mana-Trank. Münze. Schmuck. Es zahlt sich aus. Flammenbeere. Noch mehr Münzen. Viel Gold. Das hört sich gut an. Ein Ring. Das ist meine Pokale. Das ist meine Belohnung, ha? Münzen. Und da haben wir Fläschchen. Goldbrocken. Schlösser öffnen. Schädelschild. Aber das ist viel wert, schön. 4500 Gold. Lohnt sich. Möcht ich hoffen. Nicht umsonst hab ich ihn da abgeblockt. Viel Gold. Schmuck. Alte Truhe. Feuerpfeile. Flammenschwert. Ja, geht da weiter, oder was noch? Hätt schon gemeint. Aber ihr seht schon, das ist das Ende der Höhle. Bin ich froh. Das ist weg. Jetzt hau ich ab. Mag ich nimmer. Nein, Schwert brauch ich. Ja, pass mal auf, ich brauch gar nicht laufen, oder? Kann doch fliegen. Jetzt geh ich. Wo geh ich hin? Nach. Schauen wir mal. Und zwar möcht ich handeln. Ich geh nach Red Rock. Wo war denn das? Das da. War ich schon lange nimmer. Hey, das ist frische Luft. Für die Zeit. Aber es geht gleich wieder runter in die Höhle. Wobei, ich könnt eigentlich nach Montero fliegen. Wird wichtiger. Oder? Ich schau mal kurz runter. Vielleicht haben die Herrschaften noch irgendwas. Man weiß ja nie. Und mir fällt grad ein. Ich hab doch des da. Mana, seht das? Und ich hab noch. Wo is des? Harnischkraut. Für mehr Ausdauer. Also wie gesagt, möcht ich handeln und ich möcht meine Dinger verbauen. Richtig, aber trotzdem geht das nicht so weiter. Meine Punkte. Sebastian, also. Lehre mich dein Wissen. Lehre mich dein Wissen über Alchemie. Das werde ich gerne tun. Ich habe nur leider gerade nicht genug Zutaten da, um es dir zu zeigen. Wenn du mir 10 Heilpflanzen besorgen kannst, teile ich mein Wissen mit dir. Net mehr. Ich besorg dir Heilpflanzen. Diese Pflanzen wachsen fast überall. Ich denke, es wird kein Problem für dich sein, sie zu finden. Hier hast du 10 Heilpflanzen. Prima. Jetzt kann ich mein Wissen mit dir teilen. Sein Wissen. Er teilt sein Wissen mit mir. Gut. Und zwar über Magie möcht ich was lernen. Magie bei. Das mach ich jetzt zwoimol. Schneller lernen. Was heißt denn das? Gut. Nur weiter so. Schneller lernen. Dazu bist du noch nicht bereit. Ach so, ich brauch 32 altes Wissen. Und ich hab jetzt. Dazu bist du noch nicht bereit. Weiß ma net. Stabkampf, hat er schöner. Ich hab jetzt altes Wissen 18. Ich brauch 32, um schneller zu lernen. Was heißt denn das? Weiß gar net, gell? Stärke, hab ich e besseres Schwert? Net, oder? Jagdgeschick. Schmiedekunst. Wie schaut denn aus mit Heiltränken? Was, hab ich keine Fläschchen? Spinnt der? Aber ich kann Ding mache. Nein, kann ich net mache. Nordmarer Nebelgeist. Mir fehlt die nötige Erfahrung. Ja, ich weiß schon. Ich weiß schon. Was bist denn du, ha? Scheiß so dumm. Ja, da, warte mal, da. Zeig mir deine Ware. Ach so, das is der. Den hab ich schon jeden Scheiß verkauft. Ich hab noch mehr. Der hat 17.000. Glei nimmer. Rostige Schwerter. Hat en Haufen, hab ich. Jagdbogen, hat er aa. Bogen, alles aus damit. Klingenbolzen. Brauch ich net. Kampfstab. Und ich hab noch Schilde. Amulette. Kann er zwar haben. Da kann er einen haben. Da aa einen. Ist das dein Ernst? Kann dir doch egal sein. Ja, pass auf. Das brauch ich. Und Bisonfell, das könnt ich bei einem Ork verkaufen. In Faring. Das da, weg damit. Schmuck brauch ich net. Der kann die Kelle haben. Schatullen. Eine Laute. Goldpokale. Goldbrocken. Magisches Erz, das behalte ma. Das kriegt er net. Auf jeden Fall krieg ich fast. Ja gut. 4500. Wart mal, Kumpel. Zeig mir deine Ware. Bisonfell. Das nehmen wir mal mit. Wolfsfell. Brauch ich. Der eine wollt ja Wolfsfell, gell? Der Ork. Allerdings weiß ich nicht, wie viel. Grüßt euch, Burm. Schaut denn aus? Norris. Ihr bekämpft euch gegenseitig in eurer Arena? Das ist das beste Training, was es gibt. Die Orks sehen das bedauerlicherweise genauso. In fast jeder Stadt haben sie selbst eine Arena. Ein Kämpfer, der Arenakämpfe gewinnt, steht bei ihnen hoch im Kurs. Wie läuft das genau mit der Arena? Du forderst jemanden zum Kampf und steigst mit ihm in die Arena. Sobald ihr die Arena betreten habt, geht's los. Das ist alles? Nicht ganz. Es gibt zwei Regeln. Erstens, derjenige, der die Arena im Kampf verlässt, hat verloren. Zweitens, wenn einer am Boden liegt und nicht mehr aufsteht, ist der Kampf vorbei. Wer nachtritt oder den Gegner tötet, wird von allen dafür zur Rechenschaft gezogen. Verstehe. Würdest du mich im Kampf unterrichten? Ja gut, was hat der? Wie wär's denn mit Stärke, ha? Schwertmeister, brauch ich 20. Hab ich das? Dazu bist du noch nicht bereit. Mir fehlen neun Stärkepunkte, scheiße. Nimm ich mit. Weiter so. Nochmal. Aha. Jetzt hab ich noch 11 Lernpunkte. Mit großen Waffen. Brauch ich nicht. Wie schaut's aus mit Schmieden? Darf ich? Das Problem is, wie is die gegangen? Wie kann ich schmieden? Brauch ich den Amboss, ha? Schleifstein. Nein. Was, das muss ich auch können. Klingen schärfen. Ja, Alter. Xavier. Zu schwer. Zu schwer. Ja, gut. Okay, war da eigentlich soweit fertig, oder? Ich hab den Krempel verkauft. Und ich brauch dringend Pfeile, schön. Ich hab nur 90 Pfeile, Alter. Jetzt fliegen wir mal zum Jens einmal. Der war bei Kap Dun. Wo is denn Kap Dun? Das da.